Vater und Sohn Es ist Frühling. Der Vater und der Sohn machen einen Ausflug. Sie sind gut gelaunt. Ein Mann verkauft Obstwein. Der Vater probiert ein Glas Obstwein. Der Vater hat drei Flaschen Obstwein gekauft. Der Vater sitzt unter einem Baum. Der Vater trinkt Obstwein. Der Sohn sitzt über dem Vater auf einem Ast. Die Jacke vom Vater hängt am Baum. Der Vater ist betrunken. Der Vater geht mit dem Sohn an der Hand zum Bahnhof. Der Vater zählt den Sohn. Der Vater ist betrunken. Der Vater sieht den Sohn vierfach. Der Vater zeigt auf den Sohn. Der Vater kauft für den Sohn vier Fahrkarten.